guys and welcome to Luli'co. Luli'co is a garage which also specializes in classic cars, and the most important bit, they have a paint shop. Today I want to paint my own Fiat 600. I've got no idea, never done it before, but Tauland, their paint master, will show me how to do it. Let's hope. So, firstly I want to tell you, we have COVID-19, we all know about it, but we've done a negative test because we'll be standing quite closely later on without a mask. So all negative, all good. Yet I'm going to run with you through the garage. So I put a mask on and let's do it. Hey Tauland! Hey Laura! Na, wie geht's? Gut, selbst? Ja, ich bin ein bisschen aufgeregt, muss ich sagen. Ja, das kriegen wir schon hin. Und das ist jetzt die Farbe? Ja, haben wir schon vorbereitet ein bisschen. Wir dürfen gleich rein. Du kriegst einen Lackieranzug, Maske und dann darfst du dich mal ein bisschen an deinem Fahrzeug austoben. Wir spritzen den Kontrollgang. Kontrollgang? Den deckenden Gang. Danach kommt der erste Klarlackgang und dann der zweite Klarlackgang. Also hier sind wir jetzt in der Mischkabine. Hier seht ihr die ganzen Farbtöne. Meine Farbe von dem Fiat 600 Original, das ist ein 57er Baujahr, war Verde Chiaro. Für den Fiat innen außen sollten wir so um die 3 Liter rechnen, okay, damit wir lieber ein bisschen mehr haben, ja, als zu wenig. Ja. Okay. Die Farbe, die wir ausgesucht haben, hat Großteil weiß. Grundfarbe weiß. Ja. Beim Lackieren ist es halt wichtig, der Abstand, der Druck und all das verändert sich, auch die Temperatur. Das verändert natürlich auch die Farbe. Also wir mischen jetzt gerade die Farbe vor. Genau. So gut wie es ging mit der Hand umgerührt habe, kommt das Wasser dazu. Und ich mache immer noch was nachträglich, um noch mal ein bisschen besser zu mischen. Ein Cocktail. So. Besser gerührt als geschüttelt. Okay. Genau. Das wird mein Auto. Ja, cool. Jetzt geht's ans Auto? Genau, wir dürfen lackieren. Jetzt mussten wir erst mal die Spritzpistolen zeigen. Das machen wir. So. Da ist jetzt die Pistole. Wir bauen zusammen. Das muss Die Düse muss handfest angezogen werden. Die Feder reinzusetzen. Und hiermit stellen wir ein, halt, wie flexibel die Düse sein soll. Okay. Jetzt dürfen wir in die Box rein. Cool. Okay guys, we just mixed the paint. It was quite intense actually, and there's a lot of black in there, which I would have not thought. And now he explained to me everything about the pistol. We have a pistol for paint lacquer now. Later on it will be a different pistol. We put the paint on top of the pistol. Now I need to get set with my hair, put the thing on, the overall and all the mask on, and then I'm able to go and start my first ever paint job. Let's go. (1,5, 1,6, 2 Bar. Ja. So, den Deckel oben auf. Ja. Und wenn wir den nicht aufmachen, kommt halt die Farbe schwieriger hier raus. Ja. Du brauchst halt natürlich, wo der das auch rauszieht. Ja. Ne? So, jetzt haben wir die Farbe. Immer natürlich Kontrolle. Ist die Düse gerade? Sitzt es gerade? Hat es einen Film? So, spritzt du einmal kurz. Immer die Kanten. Ja. Sprich, der erste Gang ist einfach nur der hier. Das ist jetzt eigentlich der Gang, der Klebegang, um zu schauen, habe ich schon noch irgendwo Fette, die ich vorher nicht gesehen habe. Siehst du dann, hast du geschlossenen Film oder hast du irgendwo diese Kater drin? Ja. Und dann normalerweise hast du Kater drin, heißt es Stopp, lass es trocknen, schneid es kurz an und fang nochmal neu an. Okay guys, so now the drying process has started. So it's a 40-minute process, 5 minutes of air consumption or something, I don't know. And then 30 minutes where the whole room will be put up to a temperature of 60 degrees and cooled down again to 22 degrees.
So in 40 minutes we are able to roll the car out and see the final result. Voll schön! Alright guys, so we're at the final stage. It's a second coat, clear coat we are applying now. It's the most important process now. So here, this is the final result. So no mistakes should happen. Okay guys, this was really cool. I'm so impressed by the expert knowledge, and I think I have an idea of how to paint, but actually I don't have any idea. So Monday the polishing starts, and let's see how the final result will look like. Thank you guys. It was my first time painting a car, and it's been an incredible journey. I've learned a lot, and I hope you did as well. And I think what we do a bit more videos in the future, maybe on nitro lack, all the different lacquers. We maybe do something about repairing lacquer, like body panels, etc. So if you're interested, stay tuned and keep it up.